Em Vergangenen Freitag, den 4. Oktober 2024, Traf Borussia Mönchengladbach auf den FC Augsburg, um der ohne in son Savirige abemben fur die vollen Einen kuriosen moment emaiti verteidiger koitakura emaiti sic. Der japanische verteidiger, der normalerweise ene der studs in der verteidigung von Gerardo Seuaniis, ati einen unglu a bemben, der die aufmerkansante sovou der fans aus aus der verse in auf Sixog. Das Piel Wurde Complisiert, aus Itakura na Keiner von Augsburg den Baulnik so klaren conte, wie solte, o tor von Kevens Kloteterke furt, -e das den furrungs treferer zielt. Erschvereinen -er das der japanische Verteidiger leider alsens tor der gegnerischen Mannschaft beteilig tuor. Die Fureinen soz -so overlassigen spieler ungevonlich felerfolge wirkt sich negativ auf die des Verteidigers aus. Doc trots der offensichtlich mangel fand Itakura tacura unervarteten verteidiger, Moritz Vols, Comentator Bei das undemaliger spieler bei speeler bey Arsenal, setor Pauli und 1860 Minchen. Vols war in der Obertragung valdes lobis fur den Japaner, Alsnack den Feller, dais o den toren der Augsburger furten. Der malige Profi Beton Itakuras tacuras fay cateit, speelzusge in un dem bol gucci urucus u jinenen, vobeerfeler al umglucliches u fale minimierte. E ne genartiges timum non dai situatium an, aus na e nem felpas vão itacura andai seitelini vols yernout verte digti und sagti, das eres ser den japaner ben usuchauen, schauen. Fur fãs, dai piel in ferse verfolgten, se das lobangesits der leichtung des verte digers andiesen a bem ben etvas unangebrast. Das coitacuren pieler in der abver von Borussia monchengladacha is, last sic nick leugnen, doxen auftritt jegen Augsburg wars vey feluz der schwachen in tricot der folen. Denossis daivon volge zeit unterstut zuinzeichen da fur, das der japanische verteidiger trot enner felere nos grosses anse engeniestes, o mindest beinigen esperten. undu Was fã? sie von coitacuras alftrit? Finden sie das lob von moritz vols fero derubertrieben? Interlacem si e i nung in den comentarem um beteiligem si e si dizer discussion. Vir volem vissem, o si e denken.